Willkommen bei Heiraten von A bis Z im Speckbacherhof. Hallo, grüß dich. Hallo. Hallo, grüß dich. Johann, hallo. Hallo. Grüß dich, hallo Johann. Bitteschön, Danke. sitzt euch. Noch Platz. Schön, dass ihr da seid, gell, im Speckbacherhof. Ich darf euch heute gerne im zeigen, weil ich ja eine Hochzeit hab's, Genau, geplant hab's. Darf ich euch gerne Artikel zeigen, die was es gibt rund um die Hochzeit. Wir machen das seit 21 Jahren und haben ein Portfolio, was man alles für die Hochzeit am ganzen Tag benötigen kann. Da geht es eigentlich schon los bei der Trauung, gell? Weil viele wissen ja nicht, da gibt es auch unterm Tag Feuerwerk, das heißt Tagesfeuerwerk. Und ganz toll mit verschiedenen Farben kann man da hinterm Brautpaar arbeiten. Ich glaube, Ja, ist das laut? Ist das sehr laut? Ja, es ist ein bisschen ein Knall dabei, gell? Also das ist schon, aber es gibt leise Sachen genauso. Oder was ich da zum Beispiel aufgebaut habe, das sind alles Artikel, was man zur Hochzeit am Tisch oder indoor verwenden kann. Gell? Ganz toll, die Konfetti, ganz ein Highlight. Da macht ja jeder, ja, die verwachsen nicht, die sind jetzt sogar alle aus Papier. Okay. Könnt ihr ruhig einmal da fühlen, ist direkt aus Papier, die kann man auf den Tisch, aus Deko, streuen oder natürlich auch schießen. die kann man dann da aus, Genau, oder? genau, richtig. Das sind eben da, das tun wir jetzt nicht. Das ist schießen die um, die können wir eben da raus, ist eine Funktion und ist ganz ein toller Effekt. Okay. Gell? Das ist halt einfach, dass man ein bisschen verschiedene Sachen für die Brautpaar hat. Gell? Dann, wenn es dunkel wird, gell, ist ja oft, wo die Leute noch draußen rauchen oder wo man auf die Terrassen geht, können wir unsere Fackeln, das sind die Fackeldosen, da kann es auch regnen, wenn es einmal regnen sollte, da ist eine Blechdosen drauf und da ist dann eine schöne Fackel mit 10, 15 cm. Schaut einfach für eine Illumination von draußen wunderbar aus. Gell? Okay. Kann man richtig was Schönes illuminieren auf der Terrasse oder beim Eingang oder für die Foto, wenn es da Foto macht, dass links und rechts das Feuer brennt. Ja. Gell? Oder was wir auch machen können, ein Herz, wo wir direkt stecken mit Fackeln. Das, was dann brennt, kann ich machen. Okay. Gell? Das war auch leise. Gell? Das kann ich machen im Winter zum Beispiel im Schnee oder im Sommer könnt ihr das machen auf dem Feld oder draußen, dass das schön brennt für euch. Habe ich sogar mal gemacht, wo das Brautpaar direkt im Herz drinnen gestanden ist. Okay, das war Die Leute Überlegung. immer, gell? Das gibt es genauso. Was man noch ganz toll für Tischdekoration, klassische Wunderkerzen, kennt sicher jeder, kann man für die Kinder oder im Saal verwenden. Natürlich die Traumstern auf Getränke oder auf Hochzeitstorten. Gell? Und ganz toll, das ist eigentlich so ein wunderbarer Eyecatcher, ein Knallbonbon. Gell? Okay. Das kann man auf den Teller legen, müsst ihr euch vorstellen. Gell? Das gebe ich euch jetzt einmal da so. Und das ist ein Hammer. Da kann man draufschreiben, als Menü Vorspeise. Jetzt kriegt das der Gast hin und jetzt machen wir das da, ziehen wir es einfach auseinander. Auf bei 0 tun wir. 3, 2, 1. Und da fliegt eben ein Manschkerle raus. Und da ist ganz überall ein toller Spruch drin. Wenn du jetzt da schaust, genau, da ist ihm da direkt drin. Ist ihm direkt da der Spruch, was steht denn bei dir drauf? Was muss eine verführerische Frau zuerst ausziehen, um ihren Mann ins Bett zu kriegen? Den Stecker des Fernsehens. Das ist auch gut. Das ist wow. Gibt es da verschiedene Farben eigentlich? Würde es geben, wir haben momentan lagern Silber und Gold. Okay. Also die sind lagernd. Bei dir eigentlich am neutralsten zu der Deko, ist eine sehr gute Frage, zu der Tischdeko eben dazu passt, haben wir eigentlich die Erfahrung bei den Brautpaaren, dass Silber und Gold eigentlich oft zum Tischdeko passt und das optimal zusammenpasst Das kann mit dem man Farbenspiel. mischen, dass man jetzt sagen, einmal Gold, einmal Silber, immer so Genau. aufgeteilt. Da sind 50 Stück im Karton und dann kann man das mischen, wie man will. Okay, super. Gell? Jetzt ist sie weg. Ganz wichtig. Ich will knallen, ich will Feuerwerk, ich will Explosion, ich will Show haben. Ich verstehe dich. Nur mal, es werden wirklich viele Frauen, ich habe ja, wie gesagt, 21 Jahre schon die Firma, die Frauen sind halt da mit dem Feuerwerk ein bisschen auf leisere Sachen. Wir können leisere Sachen auch machen. Gell? Deswegen habe ich da wunderbare Broschüren von uns, da sind die Sachen auch drin, wo du schauen kannst mit Vulkanen. Gell? Okay. Was sie zum Beispiel will. Das kann man nämlich super kombinieren. Dass wir ruhig anfangen, dann haben wir für die Frau auch was dabei und als Abschluss machen wir für die ein richtiges Feuerwerk, das schnallt, laut, mit einem Goldregen. Genau, Da kann ich so sogar, was ich immer mache, gerne bei Hochzeiten, ein Herz mit Ringe, Ja. gell, dass das in der Mitte ist. Dann kommt links von deiner Frau der Name hin, gell, kann ich einen Anfangsbuchstaben machen und dann noch rechts und ins Feuerwerk, in die Musik rein wird das alles eingespielt. Das machen wir jetzt kein Gott, ja. Und das ist halt richtig geil. Und was wir auch noch gerne machen,
für unsere Brautpaar. Ich könnte sogar einen Hochzeitssong, gell, wenn ihr einen habt. Oder ich möchte ein modernes Lied. Ja. Von AC/DC oder ich habe alles schon gemacht. Gell. Da kann ich euch gerne eine Auswahl auf eine Liste schicken. Ja. Und dann könnt ihr die Lieder auswählen. Ja. Und dann wir das Feuerwerk direkt gestalten, wie da. Zum Beispiel links und rechts Vulkane. Ja. Und dann das Klassik ist halt ganz das Große, wo der Goldring ist. Genau, also mein Plan war halt jetzt eigentlich eben, weil du hast ja davor von dem Tanz geredet, wo wir im Feuer drinnen sein, im Herd. Ja, Dann noch nebenbei links und rechts die Vulkane waren Ja, super, dass verstehe. wir da Vulkane haben. Ja, cool. Und nachher, dass wir eventuell noch für den Abschluss so gegen Ende vom Lied nochmal hinter uns so riesen Feuerwerk Für deinen richtigen mein- Schnall. genau, für die, mein was die Kind. Frau noch echt mag. Genau, also Das können wir gerne sagen. Also das ist wirklich perfekt. Also das, so bauen wir eigentlich die Feuerwerke auf, dass es losgeht ein bisschen leise, dass du ja schon gesagt hast, im Herz drin stehen mit den Fackeln, dann mit Vulkane und als Abschluss der klassische Goldring. optimal. Ja. Optimal. Ich meine, wir haben jetzt alles schön düftelt und hin und her, das klingt ja alles super, gell, aber wie schaut es denn aus wegen Genehmigung und etc.? Weil wenn ich da jetzt da Feuerwerk schieße und da die Polizei da aufmacht und mir die Hochzeit crasht, habe ich ein anderes Problem mit der Frau, gell? Das war zwar ein cooler Effekt, aber aber den brauchen den wir will man nicht, ne? Deswegen bist auch du bei einem Profiunternehmen. Also wir machen komplett von A bis Z die ganze Genehmigung. Super. Auch mit Andreas vom Speckbacher Hof. Okay. Also wir organisieren am Nachmittag die Genehmigung, weil das muss genehmigt werden. Okay. Und auch am Abend, also wenn das Feuerwerk ist, die Polizei weiß Bescheid, Okay. die kann kommen, Okay. aber sie dann sicher nicht die Hochzeit stürmen. Sehr Die gut. können uns kontrollieren, Sehr dass gut. wir alles richtig machen. Und oft kommen sie sogar gern, weil sie ein geiles Feuerwerk sehen. Okay, sehr gut. Das heißt, ich muss mich um nichts kümmern. Nein, es Sehr ist gut. bei uns alles, von der Versicherung bis Genehmigung, bis Grundstückserklärung heißt das alles komplett dabei. Super, danke. Na, ich freue mich, dass wir uns bei der Hochzeit sehen. Ich mir. Ich wünsche euch jetzt noch viel Spaß bei der Vorbereitung. Danke. Und hat alles Gute für den besten Tag in deinem Leben. Dankeschön. Ja, Danke. alles Gute. Danke, danke. Heiraten von A bis Z im Speckbacher Hof. Nächsten Freitag geht's weiter.